Yes! Ja, jetzt ist es wieder soweit. Wir können die Verlosung starten, die wir auch angekündigt haben im Video, das ihr hier oben seht. Genau. Und wir sind schon mega gespannt. Was wir aber dazu müssten sagen, wir haben ganz viele Kommentare bekommen, aber es haben sich nur 8 Kommentare, respektive bei 9 Kommentaren haben die Leute geschrieben, was sie gerne für ein Wohnmobil oder Caravan-Logbuch möchten. Darum können wir jetzt schon mal vorweg sagen, das Caravan-Logbuch hat nur jemand wollen und das ist Zayaba unterwegs. Herzliche Gratulation. Ihr kommt gar nicht erst in den Topf, weil ihr sind sowieso die Einzigen gewesen, die das haben wollen. Ihr habt das also auf sicher. Das Einzige, was ihr jetzt noch müsst machen, ist uns ein E-Mail schreiben mit eurer Adresse, damit wir das dann auch losschicken können. E-Mail-Adresse tun wir euch unten einblenden und ja. Herzlichen Glückwunsch! Herzlichen Glückwunsch! Ja, und für alle anderen haben wir jetzt das Töpfchen. Und bei der letzten Verlosung haben wir ja den Peter Reporter gehabt, der für uns das gezogen hat. Ich habe ihn angefragt, aber der Peter Reporter hat leider keine Zeit gehabt heute. Pech gewesen. Aber dafür haben wir unseren Glücks-Elvis. Hello! Hollala, heiterer Beck. Hello, hello! I'm the lucky Elvis, you know. I will pull out the Zettel. Sehr If gut. it's okay for you. Tipptopp. Also wichtig, nicht runterschauen. No, I will not look into, I will look into camera. Gut, also wir kommen zum ersten Wohnmobil-Logbuch, wo der Elvis jetzt ein Zettel zieht. And the first book winner is... Bitte schön. I will hold the book. Tada, tada. Wer ist es, wer ist es? Ich darf ganz herzlich gratulieren am Klaus W. Herzlichen Glückwunsch, du hast so ein Wohnmobil-Logbuch gewonnen. Very good. Schreib uns ein Mail, damit wir es dir schnell können per Post schicken können. Yes. Super. Klaus is a lucky man, eh? Okay, now the next one. Who will win the book number 2? Danke. Et voilà. Wer ist es? Wer ist es? Who will is it? Herzlichen Glückwunsch auch an einen Herr, und zwar der Christian Schneider. Herzlichen Glückwunsch auch dir. Schreib uns doch ein Mail, dass wir können dir das auf die Post tun. Yes, very lucky man number 2. Super. And who will win the last book? Schön rühren. I will mischel like hell. And here is the winner number 3. So. Our last winner. Ja, wer ist es, wer ist es? Und ganz herzlich dürfen wir das mal an einer Frau gratulieren. Und zwar ist das die Ursula Schwank. Herzlichen Glückwunsch dir, Ursula. Auch du schreib uns doch gerne ein Mail mit deiner Adresse, dann dürfen wir das dir gerne gerade auf die Post tun. Und wir zwei wünschen allen Gewinnern ganz herzlichen Glückwunsch. Yes. Viel Spass beim Ausfüllen. Yes. Und ja, für die anderen tut's mir leid, dass wir nicht gezogen worden sind, aber vielleicht gibt's irgendwann anders wieder mal. Excuse me. You don't need me here anymore because I have a concert now. I have to go. Okay, ja, Entschuldigung, ich muss noch schnell den Elvis verabschieden. Also, tschüss Elvis. Bye. Ha! Der Elvis, hä? Das ist Recht schon noch Nummer lässig. gewesen. Ist jetzt halt blöd, dass du ihn verpasst hast. Ja, es ist total blöd. Ja, nur. Pech. Das nächste Mal vielleicht. Ja, das nächste Mal vielleicht, wer weiß. Aber du hast halt immer anders zu tun, gell? Irgendeiner muss die Vlogs da schneiden. Ja, das ist auch so, ja. Oder? Das ist wahr. Nein, hallo? Ja. Schneidet sich nicht von selber. Das ist so. Ja, also herzliche Gratulation an allen. Ja, und wie gesagt, also Es tut mir leid für die anderen, die nichts gewonnen haben, aber ja. Es gibt sicher wieder mal Verlosung, aber das geht noch ein Zeitchen. Oder auch nicht. Ihr habt es selber in der Hand. Weil, wenn wir 500 YouTube-Follower haben, dann verlosen wir noch mal etwas. Ja. Was denn das wird sein? Lasst euch überraschen. Ich sage nur, sehr cool. So ist Also wir finden es sehr cool. Aber was es ist, müsst ihr halt noch ein bisschen warten. Sagt einfach allen Kollegen, sollen uns abonnieren dort unten, das rote Knöpfchen. Und ja, damit wäre es das gewesen für diese Woche. Nächste Woche gibt es dann Stellplatzvorstellung. Und übernächste Woche sind wir dann unterwegs. Stimmt das? Ja, ich glaube. Mal schauen, ob es langt dann für einen Mittwoch und sonst gibt es dann halt nochmal ein Stellplatzvideo und dann kommt etwas, aber ihr werdet es sehen. So ist es. So oder so wünschen wir euch eine schöne Woche. Macht's gut, bleibt gesund und munter, geniessen das schöne Frühling-Sommerwetter und sagt Tschüss zusammen. Miteinander, bis zum nächsten Mal, wenn es wieder heisst, Zwei Zwei on Tour. Tschüss! Ciao! Wenn euch das Video gefallen hat, dann lasst uns doch einen Daumen nach oben da. Und vergesst nicht, uns zu abonnieren auf YouTube, Facebook, Instagram und Twitter. Wir wünschen euch eine spannende Zeit. Bis zum nächsten Mal. Wenn es wieder heisst, Svefa on Tour.